Dann laufen wir jetzt zu den Riesen und verprügeln die. Der weiße Riese. Meistens is er net gut aufgelegt. Der hat immer so e miese Laune. Ja, nix is denn? Meine Schießkunst lässt zu wünschen übrig. Grundgütiger. Woher seid ihr gekommen? Da kommt der Riese. Moment. Bei Riese, Riese. Es wird euch eine Lehre sein. Bärenpelz. Die Riesen sind ein bissel lukrativer, gell? Die haben immer jede Menge auf Lager. Man muss ja grad noch an die Beute kommen. Eine orkische Rüstung. Wert 1000. Aber bei dem Gewicht bitte schlecht. Und wo bitte ist der Delvin? Kopfgeld? Delvin, da hinten in Rifton. Eine Diebesgilde, aha. Scheinbar im Fleucht, der da hinten haust. Die Löwin, das ist doch. Einen guten Tag wünsche ich. Möget ihr mit einem Schwert in der Hand sterben. Ich habe Mjoll noch niemals so durcheinander erlebt. Diese Stadt geht dir wirklich an die Nieren. Verstehe. Wo ist denn die Lasst uns nach drin gehen oder in eine Höhle. Nur weg von hier. Ihr seid neu in der Stadt, was? Der Polly? Nein. Ganz sicher zum Angeln hier. Wo schifft er da? Eigentlich müsste er mich kennen. Wenn ihr irgendetwas habt, das... Also gut. Die Stadt stinkt immer noch nach den Sturmmänteln. Davon wird mir richtig... Es stinkt hier. Geht oben. Unten stinkt's auch. In der Gruft. Freunde der Diebesgilde? Der Meister Fraser Verräter. Hey, schön, euch zu sehen. Bitte schon. Wir sehen uns. Was ist los? Ich habe alles, um was ihr... Stehen da vor der Haustür. Ich hoffe, dass aus dem Geschäft etwas wird. Ich riskiere dafür eine beträchtliche Summe. Hey, wie geht's? Braucht ihr ein bisschen Diebestraining? Ist nichts geworden. Ich verstehe es auch nicht. Es schien alles sicher, das schwöre ich. Delvin. Wer ist der Delvin? Hier drüben, oder wie? Weitere Verschwendung meines Geldes ist. Da ist der Delvin, jawohl. Nehmt euch einen Stuhl und ein Getränk. Oh ja, nach dieser kleinen Schönheit habe ich gesucht. Wenn ihr wieder einmal seltene Schmuckstücke wie dieses findet, dann bringt sie zu mir. Ich verspreche euch dafür eine schöne Belohnung. Was für ein herrlicher Fund. Dies dürfte euch dafür entschädigen. Eine schöne Belohnung. 800, jawohl. Setzt eure Fertigkeiten und nicht euer Schwert ein. Dann wird alles klappen. Willkommen in unserer netten kleinen Familie. Warum seht ihr euch nicht einige meiner Waren an? Dann sehen wir ja, ob wir ins Geschäft kommen. 1000 Gold hat die. Die 1000 Gold brauch ich ja. Pass auf, Juwelen. Die brauch ma nit. Gestohlen. Das kauft die, ganz gut. Aber dann hat die keine Muni mehr. Scheiße. Out of money. Wie wäre es mit etwas Arbeit, oder wollt ihr lieber den ganzen Tag ziellos herumlaufen? Ich kümmere. Wenn euch solche Arbeit nicht zusagt, wendet euch an Delvin. Bei ihm geht es etwas direkter und, sagen wir, persönlicher zu. Ich will mich nicht niederlassen. Mir gefällt es so, wie es ist. Da bin ich sicher. Welchen Auftrag wollt ihr? Ganz einfach. Ihr brecht in ein Haus ein, schnappt. Der Haken an der Sache. Seid ihr bereit für einen guten alten Einbruch? Gut. Denkt nur an die richtige Reihenfolge. Erst der Auftrag, dann sprecht mit Vex oder Delvin. Da gibt es immer was zu tun. Der Einbruch. Und jetzt brich ich bei der Mjoll ei. Toll. Die wird sich freuen. Das heißt, das können wir gleich machen. Ist ja gleich rum. Ja, braucht ihr etwas? Bald auf die Löwen. Die haust gleich da vorne. Und zu später Stunde konnt er das schon mal machen. Hat die Oma dir? Nee, oder? Wobei. Mjoll, wo waren die? War der andere Kasperl. Schneeschuh. Gut Riftwald. Ja, warte mal. Wie jetzt? Dort da hinten. Grad ein bissel schlecht, gell? Weil er da rumsteht. Weil wenn der das sieht, dann dreht er durch. Wo suchst du da rum? Scheiße. Kurz warte dir. Dann werd ich von oben eingestiegen. Aber, die meine geht nicht. Scheiße, lieg ich unten in der Suppe. Das is mei Eldgrim. Bist du daheim? Aber schlecht, wenn er nicht daheim is. Könnt schnell mal was verschwinden. Hab ich gehört. Ja, die pennen alle. Zu meiner Freude. Oder Knete? Nee, gut. Oder Münzen? Kann ich sie behalten? So, wir wollten eigentlich einen Einbruch machen. Seht ihr das? Wahrscheinlich, oder? Bis hierher und nicht weiter. Dieser Penner. Der müsste doch verschwinden. Oder, warte mal. Der steht da rum. Der hat doch bestimmt einen Key, oder? Für mich leichter. Aber sieht mir schön. Eventuell. Das is ein Halunke. Und der da rumsitzt, oder wie? Ich habe Mjoll noch niemals so durcheinander erlebt. Percy? Wo du liegst, bitte? Geht dir wirklich an die Nieren. Die Zeit? Warte mal eine Stunde. Hat der Problem, oder wie? Ja, was möcht er, ha? Was sagt er dann? Das ist der Attentäter. Kann auch sein. Willkommen zurück. Es ist schön, euch wiederzusehen. Stehen die alle ein bissel ungünstig, gell? Ich habe Mjoll noch niemals so durcheinander erlebt. Diese Stadt geht dir wirklich an die Nieren. Ja, also gut, du Spinner. Komm, ich schlag zu. Willkommen zurück. Es ist schön, euch wiederzusehen. Jetzt werden die Buben gleich kommen, oder? Hätt ich gesagt. Muss flott sein. Das Schiffsmodell. Eisenschwert. Da is. Bin ich aber hergestohlen. Bumm, aus du da. Hallihallo. Mjoll hat mir gesagt, dass es nicht überall so schlimm ist. Vielleicht wache ich mich eines Tages einmal auf und schaue nach, ob sie recht hat. Erin, habt ihr meinen Ring gesehen? Den mit der Inschrift. Nein. Sagt mir nicht, dass ihr ihn verloren habt. Ich hoffe nicht. Dieser Ring ist unersetzlich. Ich sehe mich im Haus um und wenn ich ihn finde, bringe ich ihn euch sofort. Wie schaut's denn aus? Was is verloren? Ihr stammt auch nicht von hier, was? Wie es scheint, habe ich noch viel zu lernen. Geht ihr voran. Mjoll hat mir nichts als Sicherheit und inneren Frieden gebracht. Na gut, wir gingen. Und einige So, das heißt, wir müssen wieder oben zu Vex. Da gibt's wieder ein bisschen Knete. Psst. Hey, ich weiß, wer ihr seid. Pass auf. Meine Verbrechen. 22.000, oh Gott. Lang lebe Sithis. Den muss ich wohl oder übel abziehen. Ich mein, ich komm nie um. Nach Markarth. Ihr braucht etwas? Fräulein Vex, wo wohnt die? Wenn ich gleich mit 10.000 springen lassen tät, dann hätt mer's gleich. Aber ich mein, ich sollt nicht. Hopp, raus damit. Zeit ist Geld. Hier ist euer Gold. Gebt nicht gleich alles auf einmal aus. 500, ja gut. Davon habe ich mehr, als ihr bewältigen könnt. Wenn ihr keinen Lärm macht und euch dabei nicht umbringen lasst, gibt es hier genau das, was wir suchen. Seid ihr dabei? Hier, bitte. Ich hoffe, ihr vermasselt die Sache nicht. Weiterer Einbruch. Ich habe Arbeit für euch, wenn ihr den Mumm dazu habt. Hab ich den? Scheiß drauf. So, wie die andere. Der Heuler. Delvin. Willkommen, wenn ihr zusätzliche Arbeit sucht. Mitglieder der Diebesgilde bekommen bei mir Sonderpreise. Sonderpreise. Also gut. Jetzt ein bisschen Geld schaffen, damit ich ihn abkassieren kann. So, wir müssen halt noch ein bisschen Kohle auftreiben. Eine Minute sollte ich in Wie schaut's aus? Die Gruft. Hausmächte, das is stickig. Die Splitter. Mann, hier geht doch nix. Was sagt der Schlacht um Windhelm? Machen wir die? Oder die Schriftrolle. Diebstahl. Hey, Markarth. Scheiße. Da gibt's Kopfgeld, tatsächlich. Der soll zuerst nach Windhelm.